Moin! Wir sind gerade in Philadelphia gelandet, sind gerade auf dem Weg nach Atlantic City. Guck mal, wer da wieder am Pen ist. Die ganze Zeit. Beste Geschenk wird. Hey, come on, darling. Stop the hiding, speak your mind. Oh, I loved you, but you left me speechless then. Say, if you love me, then say you love me, then you are mine. Let's go, bye, bye. Ich hätte noch drei Stunden weiterspielen können, ey. Wir fahren jetzt erst nach Newark. Ne, wie lange? Zwei Stunden, glaube ich. Und dann fliegen wir fünfeinhalb Stunden nach San Diego. Wir fahren jetzt erst nach Newark. Sieht aber gemütlich aus, oder? Wollen wir uns gleich noch schön vor dem Kombin setzen? Sieht aber gemütlich aus, oder? Wollen wir uns gleich noch schön vor dem Kombin setzen? Für mich ist es mehr als Roller fahren. Für mich ist es ein Lebensgefühl. Es gibt nur die Straße und mich. Ein Gefühl von Freiheit. Dieser Moment, wenn der Wind durch deine Haare fegt, einfach unbestreifend. Kannst du das nicht auf Slow-Mo machen? Mut, Straße und mich. Das ist die Kartoffel. Und dann gehst du natürlich so zurück. Das sind die Pommes. Du sch��ust mir zu normal. Du schIES rollst. Du sch화ierst mir auf heute hier.